Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video von Weltenspiel. Und zwar geht es wieder an ein Turnier. Woo! Wieder back auf Bern. Das heisst, wieder 1000 Punkte. Nicht mehr 1052, 1000 Punkte. Kleines Feld. Also richtig eng, richtig tight. Es wird ein richtiges Gemetzel werden. Und ich spiele die Sisters. Wenn ihr wollt wissen, wie das Turnier ausgegangen ist, was ich gebracht habe, dann bleibt jetzt dabei. So, vor mir sehen wir 1000 Punkte Adepta Sororitas, die ich als Turnier gebracht habe. Wir spielen das Patrol Detachment Argent Shroud und wir haben dabei im HQ-Slot Celestine. Sie ist aber nicht Warlord, weil der Warlord ist meine Kanoness mit dem Relic von der krassen Boltpistole, wo ihr 4 Schüsse gibt. Stärke 5, minus 1, 2 Schaden. Und ihr Warlord Trait ist ein extra Miracle Dice, damit ich ein bisschen Secondary von der Sister besser arbeiten kann. Dann im Troop haben wir 2x5 Battle Sisters mit je einem schweren Flamer drin, was auf Argent Shroud einfach sehr geil ist zum Spielen. Dann im Elite Slot haben wir den Preacher. Sie gibt den Flagellanten, die wir dabei haben, den Death Cult Assassins und den Crusaders gibt sie, dass sie keinen Slot aufbrauchen. Das heißt, ich habe richtig viel Platz im Elite Slot inne. Und ja, das ist auch das, was ich schon spiele. Es sind 10 Flagellanten, 2 Death Cult Assassin und 2 Crusaders. Dann haben wir noch ein bisschen Heavy Support dabei. Und zwar einisch 3 Mortifiers, einisch mit Buzzblades und zweimal mit Flegel und alle haben zwei schwere Flammenwerfer. Und dann natürlich, was in jeder Sisterliste Liste fast dabei ist, ein Trupp Retributors mit viermal Multimelta, ein Spare Body, einfach damit es ein bisschen mehr ausheben. Und natürlich im Sarge. Und zweimal Cherubs natürlich. Und schlussendlich, zum die Liste abrunden, ein Rhino. Leider konnte ich nicht alle Spiele spielen an diesem Turnier, weil ich mit Organisator war und wir sind eine ungerade Anzahl gewesen, darum habe ich eins ausgesetzt und der Willi hat eins ausgesetzt gehabt, einfach, dass alle mal ein bisschen spielen können. Darum wird nicht ganz alles von mir sein, sondern ein Spiel ist von Willi noch. Aber ich zeige euch ein bisschen, was gespielt worden ist und vor allem, wie es für mich gelaufen ist und ein Spiel für den Willi. Dann noch etwas anderes: Ich habe die Kamera, die ihr hier gerade seht, daraus, habe ich leider schon dabei gehabt, aber ohne Speicherkarte. Das heisst, ich habe mit dem Handy müssen aufnehmen, darum sorry schon mal jetzt für die ein bisschen schlechtere Qualität. Aber ich hoffe, das Video macht euch Spaß und ja, viel Spaß! Ja, herzlich willkommen zurück. Wir sind in Bern, erste Runde. Wenn ihr denkt, die Kameraqualität ist anders, liegt daran, weil ich meine Speicherkarte richtig gescheit vergessen habe daheim. Happens. Film ja mit dem Handy. Ihr spielt gegen Necrons. Und zwar sind zwar im Beach-Feeling, aber der Planet ist ein bisschen Schnee, aber es wird schon gut kommen. Meine Sororitas sind alle so ein bisschen da hinten. Der Rhino mit den Retributors. Ja, mal schauen. Wir haben dann 20 Warriors und einen C'tan und ein bisschen Scarabs. Ja, dann schauen wir nach dem Spiel, wie das Ganze rausgekommen ist, und wir schalten nachher wieder zurück. So, wir sind am Ende vom ersten Spiel. Das ist keine Angst, das ist nicht alles, was noch steht. Ich habe meine Modelle schon aufgestellt für nachher. Ja, und ja, jetzt geht es in die zweite Runde. Mal schauen. Ich habe gewonnen, es ist, glaube ich, irgendwie 84:47 oder so. Ja, das zweite Spiel bin ich ausgesetzt, wenn wir ungerade Spieleranzahl sind. Darum sehen wir hier schnell vom Willi Spiel. Und zwar seine Black Templars gegen Salamanders. Sie haben es geschafft, hier vorne zu pushen, gerade alle Aggressor rausgenommen. Da hinten haben wir auch noch ein paar. Ja, es bleibt spannend, aber ja, es hat zuerst nicht so gut ausgesehen für den Willi, aber er holt gerade auf. Ja, es geht nicht so gut aus. Ja, es Gut ist, schon. er macht mehr oder weniger primär auch liefern. So, letzte Runde. Der Willi macht jetzt Pause und ich spiele. Ich habe hier aufgestellt mit meinen Sororitas, so ein bisschen alles versucht zu heiden gegen Death Guard, die ebenfalls auf dieser Seite ihre Dämonenmaschine deployed haben. Ja, bin gespannt. Letzte Runde, 6 Objective im kleinen Feld, es geht los. Let's go! So, letzte Runde, letztes Spiel, leider verloren. Celestine lebt noch mit beiden Geminas, aber der Rest ist geplättet worden. Es war mega knapp, 4 Punkte. Ein paar unglückliche Roll beim Denyen und so, aber ja, so ist das. Wir kommen dann nach dem Turnier wieder mit der Auswertung zurück. Ja, das war das Turnier gewesen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Uns hat es einen Haufen Spass gemacht. Das letzte Death Guard Spiel ist so knapp noch ausgegangen. Es sind, glaube ich, irgendwie 2 Punkte Unterschied. Ja, es war wirklich cool gewesen. Haben alle Spiele Spass gemacht, die ich gemacht habe. Und auch alle, die ich zugeschaut habe, haben sehr lustig ausgesehen und interessant vor allem. Es hat ein paar sehr knappe Resultate gegeben. Sister spielt sich wunderbar, es fühlt sich super an, mit Sister zu spielen, weil sie haben halt, also ihre Charakter sind halt alle, wie sie sollten sein, Gläubige, Heilige, und das haben sie gut übergebracht im neuen Kodex. Ich hoffe, euch hat es genauso gefallen wie mir und ja, wir sehen uns dann wieder beim nächsten Video. Macht's gut!